Tales of Arise. Das Abenteuer der Tales of Reihe geht weiter mit diesem neuesten Ableger und damit herzlich willkommen zu eben diesem neuen Let's Play. Okay, ganz kurz hier überspringen, das war jetzt nicht so geplant. Jedenfalls, ja, willkommen zu Tales of Arise, dem Let's Play, dem ersten Tales of Spiel für die Next-Gen-Konsolen, sprich für die PS4, für die PS5 und so. Und muss dazu sagen, ich habe schon einige Tales of Spiele gezockt und Let's Played. Die findet ihr auch alle auf diesem Kanal. Aber was Tales of Arise betrifft, muss ich sagen, habe ich gar keine Ahnung, was abgeht. Ich habe mich auch da nie irgendwie spoilern lassen. Ich habe auch die Demo, die es damals gar nicht gezockt oder so, genau aus dem Grund, weil ich das wirklich alles jetzt, nicht gerade live, aber halt zum ersten Mal jetzt frisch erleben möchte. Und ich bin gespannt, ob es irgendwelche Bezüge zu anderen Tales of Spielen gibt, was es mitunter auch schon gab, zum Beispiel zwischen Tales of Cestiria und Berseria. Oder natürlich auch zwischen Tales of Xillia 1 und 2, wobei da ist logisch, da klingt es ja auch vom Namen her und so. Und ja, ob es natürlich auch die gewohnten Tales-of-Mechaniken gibt, nicht nur vom Kampfsystem her, sondern auch, wenn man irgendwie sagen würde, hey, ja, auch hier gibt es wieder irgendwelche Elementargeister, wie so oft, die ja irgendwie auch die typischen Namen tragen und so. Aber das und vieles mehr, hoffentlich, wenn es soweit ist. So, DLC kann ich noch nicht runterladen und so. Also, zumal ich es noch gar nicht habe, außer vielleicht irgendwie den Vorbesteller-Bonus, aber der geht erst ab. In 3 Stunden wird es theoretisch gehen, ne? Wenn das Spiel offiziell erscheint in 3 Stunden, also jetzt von der Aufnahme her. Ich glaube, hier muss ich nichts machen. Stimmenauswahl habe ich jetzt mal auf Englisch gelassen, je nachdem wir danach auf Japanisch switchen, wenn es nötig sein sollte. Dann sage ich einfach mal, legen wir los, wa? Oha. Schwierigkeitsgrad. Ich habe ein bisschen ausgewogen, okay. Was? Coole Zeichen. Handlung. Okay. Ja, wenn die Kämpfe wegen spielen, dann ist die volle Handlung und Charaktere. Wird härter Kämpfe, aber auch mehr Kampfpunkte. Das ist jetzt die gute Frage. Also, ich meine, für den Schwierigkeitsgrad, okay, gibt noch schwer. Es gibt noch mehr Kampfpunkte, bietet härtere Kämpfe. Was hat er Kämpfe mögen? Die Kämpfe sind ausgewogen. Die ist wohl die Geschichte, also die Kämpfe mögen. Da fragen mich immer, heißen das jetzt bei Handlung, okay, da kriege ich die volle Story ab und wenn ich irgendwie einen Schwierigkeitsgrad Mittel wähle, kriege ich keine Story ab oder wie? Wie darf ich das verstehen? Ich nehme, glaube ich mal, na komm nochmal. Eingabe Wartezeit, ein anderes Kommando. Muss ich auch kurz oder lang? Warum soll man auf kurz machen? Hä? Verstehe ich jetzt gar nicht. Kamerarotation. Kamerageschwindigkeit. Ja, oder vielleicht einfach mal alles auf Standard lassen vielleicht. Bis auf Lautstärke, Sprache, Musik, Sound. Muss sogar höher gehen, krass. Ich mache mal Soundeffekte auf 88 und Sprache auf 100. Ja, das machen wir mal so. Den Rest vielleicht je nachdem später mal noch. Darf ich mal auf lang einfach mal gucken, warum hat das Spiel mir das so vorgeschlagen? Gibt es einen bestimmten Grund oder? Deswegen mach's mal so und würde sagen, los geht's. In ages long past, it was believed that Mother Dana was indestructible and everlasting. Rena, on the other hand, was thought to be the domain of the gods, a paradise where the souls of the departed could rest forevermore. Oh, how wrong we were. In the face of Rena's unimaginable technology, its soldiers, clad in huge, shining armor, and its fearsome beasts, known as Zeugles. The prosperity and bounty of Dana all but disappeared overnight. That was 300 years ago. The world of Dana fell under Renan rule.
and its new masters split the land into 5 distinct realms. And now today, Orbis Calaglia, one of the Renin's 5 realms. It is ruled over by the tyrant Balsef, Lord of the Firemaster Corps. Unrelenting fire scorches this barren wasteland. Dust storms course over the rocks and crags, and no relief is to be found from the oppressive heat. The Dahnan people toil as slaves. Day after day they suffer, under the ruthless oppression of the Renin soldiers, with only one hope of escape. Death. Only in death is their agony finally brought to an end. They have forgotten what it means to be free. So complete is the Renin's domination. You call that pushing? Put some back into it, embedded. Iron Mask? Why you? Let me. What is this? Some kind of slave support group? Mind your own business, you worthless... All right, third squad! Time to regroup! Go on, get moving! Hey, wait for me! Thank you, Iron Mask. That's okay, Cole. Are you hurt? No, I'm fine. Iron Mask, you're bleeding. We need to get you looked at by Doc. That bad, huh? Better safe than sorry, I suppose. Bitte Doc, dich zu behandeln. Okay, mit sowas hatte ich jetzt nicht gerechnet. Erst einmal, okay, ist doch alles eigentlich jetzt nicht irgendwie großartig zwischen Zwischensequenzen und Ingame-Grafik hin und her switchen und dass alles doch eigentlich dieselbe Ingame-Grafik ist. Aber die Story, also man klingt alles sehr cool. Für sie natürlich nicht, ist klar. Aber doch alles schon mal sehr schlüssig und so, was uns hier erzählt wird. Gut, dass natürlich irgendwelche Fremdinvasoren eintreffen, das schon in dem Fall schon 300 Jahre her ist, man versklavt wird und so. Das ist nicht unbedingt was Neues. Aber naja, muss ja nichts Neues sein, oder? Mal gucken, was sie machen. Es tut mir leid, Iron Mask, wegen mir wurdest du verwundet. No worry, Kitty. Ich habe dabei nichts gespürt. Deswegen sagt der Doc immer, du sollst besonders vorsichtig sein, oder? Ja, aber letzten Endes habe ich entschieden, dich zu retten. Ich bereue nichts. Also mach dir keine Sorgen, Cole, in Ordnung? Okay, danke, Mann. Sie sind noch düster und bitter hier. Nur der Tod kann sie erlösen. Wobei ich mich dann frage, wieso gebären sie überhaupt dann neue Kinder? Oder setzen halt Kinder in diese Welt, aber vielleicht werden sie dazu gezwungen. Oder die Kinder werden hier ähnlich wie in der Matrix halt gezüchtet. Neue Menschen. Und hier natürlich einfach wie die Menschen einfach hier auf dem Boden herumliegen. Das ist natürlich auch... Hey, hör auf herumzulungern! Eingelassener! Was? Hä? Eingelassener?
Aber ob es auf Englisch Invader heißt oder so. Ich habe nicht so genau zugehört, weil sonst hätte ich es vermutlich gemerkt. Ah, die Anzahl Schritte sind das. Okay, das wäre das Level. I doubt Doc's gonna like what he sees. Und ich frage mich gerade, Iron Mask hier, so wie er heißt. Ist das der Typ, den wir ja so im Intro gesehen haben? Falls das Intro überhaupt hier im Video zuschalten darf. Beziehungsweise ist derjenige auf der Figur. Doch auf der von der Collectors Edition. Der Typ, der dort irgendwie. Trägt zwar eine Maske, aber halt nur einseitig irgendwie. Der mit den 2 Schwertern, den Typ meine ich. Alphen oder so heißt er, glaube ich. Das ist ein komplett anderer. Mal gucken, was die sagen. Was machst du da? Wer hat gesagt, dass du hier rumlaufen darfst? Eingelassener. Wenn ich so weitermache, bin ich bald ein Ausgelassener. Und frage, was machen wir hier überhaupt? Wieso müssen wir das machen? Check me out first. Ja, also gut, ich hab's verstanden. Iron Mask. Vom Dog. Hey Dog, was geht ab? Ah, you again. Sorry to trouble you, Doc. Look after yourself and there'd be no need for sorries, would there? Now sit. So, still unable to remember anything, I take it? Blank as always. Nothing but that strange dream. No face, no memories. Unable to feel pain, yet only too eager to take on everybody else's. What will we do with you? Here, let me see. You may not be able to feel pain, but that doesn't mean you can't be wounded, just like everyone else. If you're not more careful, you'll wind up dead without even realizing it one of these days. I watched another slave die today. More corpses than I care to count. Unfortunately, that's hardly a rare sight around these parts. Danans are always dying, and the Renans just watch. How long can this continue? Why doesn't anyone stand and fight? Keep your voice down, will you? If only it were so simple, my friend. There have certainly been uprisings, all right. 3 centuries worth of the damn things. As for all the good they've done, take a look around and judge for yourself. There. That should just about do it. Now, do me a favor and try to stay out of trouble so the wound doesn't open again. Doc, back when I knew nothing, you were the one who taught me just how things work around here. You know I'll always be grateful for that. But I can't just... The race is won by the calm and the steady. You're still young. You have time. Wait for the right moment, both for yourself and the world. Work will be wrapping up for the day soon enough. Don't sit around here. Go out and feel the breeze against your skin. Even a slave's entitled to that. Just do me a favor and keep a low profile, all right? You stand out enough in that mask as it is. Guess I'll go back to my room. Erhol dich in einem zugewiesenen Bett. Ja, ich finde es aber schon mal interessant, dass wir jetzt schon ein bisschen was über ihn erfahren haben, dass er gar nicht von hier ist, sondern eben halt irgendwie Gedächtnisschwund hat und so. Aber warum das mit der Maske generell? Die Frage wurde noch nicht geklärt. Hey Cole. Kein Problem. So, was geht bei euch so ab? Okay. Die Strahleraugen befestigen diese seltsamen Steine in unserem Körper und lassen uns dann schuften, bis wir tot umfallen. Die Strahleraugen, sind das diese Krieger damit gemeint? Als wären die routinemäßigen Schläge doch sie nicht genug, lassen sie, wenn sie so richtig schlecht gelaunt sind, ihre Zeuge auf uns los. Also das sind ja diese Viecher, oder? Zeuge, wie kommen wir bloß auf diese Namen? I'm a slave, just like everyone else here. So how come I don't have a spirit core? Or a face, or memories for that matter? Not like worrying about it'll change anything. Stimmt, jetzt wo er sagt, er hat gar keinen Stein in der Hand. Okay, faszinierend.
vielleicht, also was mir gerade so auffällt oder einfallen würde, vielleicht ist er gar kein, wie heißt der Begriff? Danaener. Vielleicht kommen wir von hier, vielleicht kommen wir vom anderen Planeten. So wie die ganzen anderen Typen hier. Oh, schaust du so? Bist du auf Ärger aus? Renäische Panzer. Alter, die Namen, ey. Da muss es anders machen. Einfach Dana und Rana oder Rena. Warte mal, wie geht das? Im Dana, glaube ich, und Rena, wa? Das sind die beiden Länder oder Planeten. Ja. Tales of Space oder was? Oh Mann. Brennen sie hier echt ernsthaft die Leichen? Da ist so ein Viech, wa? Ja, so ein Zeugel. Hässliches Teil. Jetzt verbrennen in der Hölle. Was haben die nur gegen uns? Alter. Zumal der Krieg seit 300 Jahren vorbei ist. Also egal, was damals die ersten Deaner oder whatever, was die getan haben, kann ja wohl nicht wahr sein, dass man hier so lange dafür leiden muss. Geh ins Bett. Also gut. Deren werden einfach, ja. Ja, klar, Doc meint ja, wir müssen halt auf den richtigen Zeitpunkt warten und so. Und ich stimme mir auch zu. Da muss man halt Geduld beweisen, aber trotzdem. Wenn so eine Scheiße passiert, einfach wegzuschauen. Rena und Linneke sind immer im Himmel über uns. Ich frage mich eh, warum die Planeten so verdammt nah beieinander stehen. Ja, wo ist denn das Schloss überhaupt? Der kleine Planet dort? Und eigentlich müssen doch die Anziehungskraft bei einer Planeten müsste doch eigentlich beide zerstören. Na gut. Ein anderes Thema. Ich habe mir jetzt gefragt, was die Strahlaugen überall verbrennen. Ja, das ist der Brennstoff, den wir für sie abbauen. Wir müssen es nicht tun. Sobald wir ihn abbauen, nehmen sie ihn und zünden ihn an. Deshalb ist es hier so unglaublich heiß. Hä? Das machen wir quasi aber für gar nichts? Sagen Sie ganz von Lord Balsef. Sie noch hören. Ja, natürlich haben alle Angst und so. Verstehe ich ja auch. Dann näher. Also Rena und Dana, das sind im Prinzip so die Völker. Theoretisch. Was so eine Nähe, ein Eingelassener. Kann ich nicht warten? Iron Mask. Ich versuche gerade mich ein bisschen auszuruhen. Ich will bloß irgendwie quatschen. I should get some rest. Ja, recht hast du. Ja, ist gut, ich gehe schon. Rasten oder rosten? Ja, rasten. I wonder how many people have slept in this bed before me. Mine for now, but for how long? Tomorrow's another day. I guess I should get some shut-eye. I'd better head to work. So, I've got business with the freight train today, huh? Great. Ja, great. Dann gucken wir doch mal, was wir für Arbeit zu erledigen hätten. Obwohl ich eigentlich lieber die Strahlaugen und die Vogel lieber zuerst stutzen würde. Aber womit? Ohne Waffe und so. Und stimmt, dann sind das hier die Strahlaugen, wa? Obwohl, ja, eigentlich heißt er Panzersoldaten, wa? Strahlaugen, was soll denn das denn? So, warte mal, nochmal ganz kurz gucken. Der Planet ist da oben. Das ist auch nochmal so eine Kugel. Ist das Renegal-Dings oder Linegal? Great. Time to start another day toiling away for the Renans. Warte mal. I'm gonna do this until the day I die. Sagt er nichts mehr. Ah doch. Das sind die Zeugen, die anderen sind Panzersoldaten. Gut, der Name macht durchaus Sinn. Sage ich auch nichts gegen. Ja. Gehen wir mal an die Arbeit. Ah, hier oder was? So, und jetzt? Look lively, slaves. Let's see some work around here.
Yennefer! She's here! The hell? Come back! The girl's nowhere to be found. This hurts. Hey, Bennett, did you find anything? Not yet, sir. What do they expect from us on such short notice? Hey, you're... Over there! Don't move! Go now! Hurry, get moving! Stay still! You caused us a lot of trouble, you know. Now we can do this the easy way, or not. It's just you. Here they are! Forget the rebels! Focus on the girl! Jump over at the front! Take the girl along! The bandit's expendable! Armored soldiers! Idiots. Hey, you two! All right, sir! Come on! Away you go! Hope you can jump. You all missed your chance to become Lord, which means you lot live and die for me, the mighty Balsav! Got that through your skulls? Now hurry up and bring me Shion! Yes, sir! Even the drink's lost its appeal. Someone's in a bad mood. Lord Wolsey, ruler of Orbis Calaglia. Ah, but it's wild beast you prefer, isn't it? Do forgive me. Ganabelt Volkiris, what do you want? From what I hear, you seem to be having some trouble over there in Calaglia. As a fellow lord, I merely thought to ask whether I could be of any assistance to you.
Enough with the false pretense. I can tell a rat when it's sniffing around. Forgive me, I can only imagine the emotional toll failing to ascend the throne not once but twice must take. A most distressing state of affairs. Shut up! It's none of your concern. The crown contest is proceeding apace, and so quickly, I must say. It won't be long before the victor is crowned as the new sovereign. I look forward to it, and you can be sure I won't forget our little chat. Nor will I. Until next time. Where? You awake? Who are you? The name's Tilsa. I'm the medical officer for the Crimson Crows. You're in one of our safe houses. Crimson Crows? Don't tell me you've never heard of us. We're the Resistance, for the Dahnan people. We get in the way of the Bright Eyes' best-laid plans. The Dahnan Resistance? I didn't know such a thing existed. Oh, we exist all right. Though I guess we're not as famous as I thought we were. Seems like I know more about you than the other way around, Mr. Iron Mask. Is it true you can't take that thing off? Yeah. Worse is that I don't even know why I'm wearing it. That woman I was with. Oh, yeah. She's quite the character, isn't she? Zephyr should be interrogating her over in the Slammer as we speak. You locked her up? Why? Why? Go take a look for yourself if you're so interested. They're interrogating her? Just what the hell is going on? Das ist eine gute Frage. For myself. Ich frage mich auch, wieso er seine Maske nicht abnehmen kann. Ich frage mich gerade, warum so vieles auf einmal gerade passiert ist. Und warum sie irgendwelche solche Kräfte hat. Und so wie es aussieht, irgendwelche passiven Kräfte, wa? Passiven Kräfte, so. Ja, sage ich, was ich weiß. Genau, was ist das überhaupt für ein Ort, ja? Das ist das alte Zionebergwerk, einer der Unterschlüpfe der Crimson Crows. Der Karmesinkrähen, ja gut. Der Crimson Crows. Oder Crimson Crows. Verlassene Minen wie diese findet man hier überall. Wir haben alles genug Verstecke. Wenn du es wissen will, sage ich dir, was ich weiß. Was sind über die Crimson Crows? Wie ich schon sagte, sind wir Widerstandskämpfer im Kampf gegen die Strahlaugen. Unser Ziel ist, Calaglia von Renäern zu befreien. Verletzungen sind für uns eine Tagesordnung. Es ist ein stressiger Job für Sanitäter. Wer ist Sephir? Ist der Anführer? Er ist noch körperlich stark, er ist auch echt clever. Und ihn wären wir aufgeschmissen. Wer ist die Frau? Das Gefängnis dort drüben. Sephir verhört sie gerade. Ich kann es auch anschauen, wenn ihr neugierig seid, aber ich würde das Verhör noch schnell lieber nicht stören. Gegen wen kämpft ihr? Wer sonst? Die Renäer herrschen über Calagnia. Die aus Lenegis kamen, haben uns die letzten 300 Jahrhunderte das Leben zur Hölle gemacht. Natürlich können wir nicht mal die Nachbarstädte reichen, geschweige denn Lenegis. Unser aktuelles Ziel sind also die Renäer in Calaglia und ihr Lord Balsef. Schon gut, danke. Würde ich aber auch sagen. Und damit würde mal sagen, es war doch für eine erste Folge recht informative und actiongeladene Folge. Weil ich kann mich an sehr viele Spiele erinnern, wo die ersten 30, 40 Minuten bei weitem nicht so informativ waren wie diese jetzt hier. Wir wissen zumindest schon mal, wie wir überhaupt in diese Lage gekommen sind, kann man so sagen. Also generell das ganze Volk hier. Was da eigentlich passiert ist, warum genau, ist natürlich ein anderes Thema, aber einfach wirklich da die von Rena einfach quasi das Gefühl hatten, sie müssen jetzt einfach hier mal einfallen, alles an sich reißen, fertig. Aber wer dieser Typ hier ist, der offenbar gemäß dem Traum auf den Namen Alphen hört, wer das Mädchen namens Shione, glaube ich, war's,
wer das sein soll. Und vor allem, wieso der Typ hier, den wir gerade spielen, wieso der keine Schmerzen verspürt. Und weshalb er eine Eisenmaske trägt, das und vieles mehr erfahren wir hoffentlich, vielleicht auch nicht, in der nächsten Episode. Zurück beim Let's Play von Tales of Arise. Gut, jetzt macht nur der Name mehr Sinn, wa? Arise, Aufstieg, hä? Ja, jetzt macht es mehr Sinn. Also, in diesem Sinne, danke fürs Zusehen und hoffentlich bis zum nächsten Mal zurück bei diesem neuartigen Abenteuer im Tales of Universum. Bis dahin, ciao zusammen.